الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سلم كثيرا. ثم أما بعد، درسنا باللغتين العربية والألمانية، بارك الله فيكم، ونتابع في سبل السلام. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. دي unterricht auf Arabisch und Deutsch und wir machen weiter mit Subul Salam. Wir sind beim Buch des Gebetes und heute reden wir über Rezitationsniederwerfung. Erstmal. وعن أبي هريرة الحديث 320 بارك الله فيكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في إذا السماء انشقت وقرأ باسم ربك الذي خلق، رواه مسلم. إذا السماء انشقت، سورة الانشقاق، وسورة بارك الله فيكم اقرأ باسم ربك. قال سجدنا أي سجدوا للتلاوة. وهذا الحديث من أحاديث سجود التلاوة، والحديث دليل على مشروعية السجود للتلاوة، وقد أجمع على ذلك العلماء. وإنما اختلف العلماء في قضية وجوب السجود أو استحباب السجود، يعني هل سجود التلاوة واجب أو مستحب، واختلفوا كذلك في مواضع السجود في مواضعه. فالجمهور على أنه سنة، وقال أبو حنيفة واجب غير فرض، ثم هو سنة في حق التالي والمستمع إذا سجد التالي الذي يتلو القرآن، يعني قيل وإن لم يسجد. وأما مواضع السجود فقال الشافعي يسجد فيها عدا المفصل فيكون 11 موضعا، يعني منهم من قال 11 وهو قول الشافعي، يعني فيه 11 سجدة. وقالت الهدوية الحنفية قالوا في 14 محلا يسجد، إلا أن الحنفية لا يعدون في الحج إلا سجدة، واعتبروا سجدة سورة صاد، والهدوية عكسوا ذلك. وقال أحمد وجماعة يسجد 15 موضعا، عدوا سجدتي الحج وسجدة صاد. واختلفوا في هل يشترط فيها ما يشترط للصلاة من الطهارة، فاشترط بعض العلماء ذلك، وقال قوم منهم لا يشترط. وقال البخاري كان ابن عمر رضوان الله عليه يسجد على غير وضوء، وفي مسند ابن أبي شيبة كان ابن عمر ينزل عن راحلته فيهرق الماء ثم يركب فيقرأ السجدة فيسجد وما يتوضأ، ووافقه الشعبي على ذلك. ويروى عن ابن عمر أنه لا يسجد الرجل إلا وهو طاهر، وجمع بين قوله وفعله بحمله على الطهارة من الحدث الأكبر، يعني لما قال طاهر أي الحدث الأكبر، لا يسجد إلا وهو طاهر، أي يعني ليس على جنابة. والأصل أنه لا يشترط الطهارة إلا بدليل، يعني الإنسان إذا اشترط الطهارة لابد أن يأتي بالدليل على ذلك. والسجدة لا تسمى صلاة، فلذلك ما في دليل على أنه يشترط للسجدة إذا كنت تتلو القرآن خارج الصلاة. كنت في الصلاة واضح أنك تحتاج الصلاة من أجل تحتاج الوضوء من أجل الصلاة، أما خارج الصلاة قال ابن حزم رحمه الله تعالى السجود في قراءة القرآن ليس ركعة أو ركعتين فليس صلاة، وإذا كان ليس صلاة فهو جائز بلا وضوء، وللجنب والحائط ولا غير القبلة كسائر الذكر ولا فرقة، إذ لا يلزم الوضوء إلا للصلاة، ولم يأتي بإجابه لغير الصلاة قرآن ولا سنة ولا إجماع ولا قياس. فإن قيل
السجود من الصلاة، وبعض الصلاة صلاة قلنا، والتكبير بعض الصلاة، وقراءة القرآن بعض الصلاة، والجلوس والقيام والسلام بعض الصلاة، فهل يلزمون أن لا يفعل أحد شيئا من هذه الأفعال والأقوال إلا وهو على وضوء؟ لا يقولونه ولا يقوله أحد. إذن بارك الله فيكم، قال بعض أهل العلم بوجوب السجود، وقال أهل العلم باستحبابه، واختلفوا في قضية الطهارة يعني الوضوء خارج الصلاة، واختلفوا في المواضع. عند الشافعي 11، الأحناف والهدوية قالوا 14، والإمام أحمد وجماعة قالوا 15 سجدة في القرآن. وإذا كان الإنسان خارج الصلاة فلا يلزم. بارك الله فيكم وزاكم الله خيرا. حديث 320 und es geht heute um Rezitation, Niederwerfung. Das wird Sujud. Was war Barakallahu fikum, sagt Allah Fan. Abu Hurairah radhiyallahu anhu erzählte, der Prophet, er sagte, der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sich niedergeworfen in Surat al-Inshiqaq, إذا السماء انشقت، وان Surat Iqra al-Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Und wir haben mit ihm Sujud gemacht, das wird, wir haben uns niedergeworfen mit dem Propheten sallallahu alaihi wasallam in diesen Surat. Am Ende dieser Sura findet man, barakallahu fikum, das Wort Fasjud. Das ist sozusagen, dass man sich niederwirft. Und dies geschieht in zwei Möglichkeiten. Entweder im Gebet, das wird im Gebet, wenn du laut oder leise rezitierst, im Pflichtgebet oder Sunnahgebet, oder passiert im, außerhalb des Gebetes beim Koran lesen. Das heißt, wenn du Koran liest. Und diese Überlieferung ist ein Beweis und Beleg, dass man entweder im Gebet oder beim Koran rezitieren sich niederwirft, wenn man diese Rezitationsniederwerfung liest. Und man merkt, dass im Koran man tut, barakallahu fikum, auf diese Stellen, wo man sich niederwirft, tut man eine Linie. Tut man eine Linie. Und da gibt es bei manchen, da macht man so ein Bild wie eine Kuppel. So ungefähr tut man. Und da weiß man, aha, es gibt hier eine Niederwerfung. Die Gelehrten des Islam haben diesbezüglich, barakallahu fikum, verschiedene Ansichten. Erstmal, Urteil des, bezüglich des Urteils. Das bedeutet, ist das Pflicht, dass man sich niederwirft, wenn man das liest, oder ist das empfohlen? Und Allah Ta'ala, ala wa alam, das ist empfohlen. Und das ist kein Pflicht. Die meisten Gelehrten auch sagen, das ist empfohlen. Abu Hanifa sagte, das ist der Pflicht, aber nicht wie Pflicht von dem Fard. Und bei Malikiya sagen Pflicht. Das ist das Erste. Aber richtig ist, das ist empfohlen. Und das kommt nachher, warum. Dann barakallahu fikum, die Zahl. Das bedeutet, wie viel Rezitationsniederwerfungen findet man im Koran. Bei Al-Shafi'iyya, die sagen 11, bei Al-Ahnaf, die sagen 14, und bei Imam Ahmad, die sagen 15. Woher kommt dieser Ikhtilaf? Das hat mit Surat Al-Hajj, weil es gibt zwei drin, und Surat Sad, einige Gelehrten sagen, nein, da gibt es nicht hier, aber andere sagen, doch. Und
Das dritte, barakallahu fikum, das bedeutet, warum die Gelehrten auch unterschiedliche Ansichten haben. Und zwar muss man dafür Wudu haben oder nicht? Im Gebet sowieso, ja. Im Gebet sowieso musst du Wudu haben. Aber wie ist das jetzt mit außerhalb des Gebetes? Du liest jetzt Koran. Und du kommst an Rezitationsniederwerfung. Sollst du dich niederwerfen? Jetzt die Frage: Im Gebet brauchst du sowieso Wudu, weil ohne Wudu kannst du nicht beten. Aber außerhalb des Gebetes. Und das ist ein Beleg, dass man für den Koran rezitieren, für das Koran rezitieren, kein Wudu braucht. Warum diskutieren die Gelehrten dieses Thema, wenn man für Koran lesen Wudu bräuchte? Wenn du Wudu brauchst, wieso diskutieren sie, ob du Rezitationsniederwerfung mit Wudu oder ohne Wudu machst? Weil zum Beispiel Ibn Umar al-Bukhari sagte, Ibn Umar hat Koran rezitiert und er hat sich ohne Wudu niedergeworfen. Und es gibt aber eine andere Überlieferung von Mustad ibn Abi Shayba. In Mustad ibn Abi Shayba, er sagte, Ibn Umar war auf sein Reittier und er hat rezitiert vom Koran, hier Niederwerfung, dann ist er runter ausgestiegen. Dann hat er Wudu genommen und dann hat er Sajda gemacht. Ja, wie kann man kombinieren? Da hat man gesagt, ja, Ibn Umar meinte, man braucht eine Ganzkörperwäschung und wenn man zum Beispiel Janabe-Zustand hat, dann muss man sich waschen, damit man sich niederwirft. Und er meinte nicht Wudu, nicht Gebetswaschung. Und hier, barakallahu fikum, gibt es eine Regel: Wenn wir etwas behaupten, dann müssen wir das belegen. Wenn jemand etwas im Raum stellt, dann muss man das beweisen. Und diejenigen Gelehrten, die gesagt haben, du brauchst dafür Wudu, wo ist der Beweis, dass man für Rezitationsniederwerfung Wudu braucht? Ibn Hazm, rahimahullah ta'ala, sagte, es gibt keinen Beweis, weder vom Koran noch von Sunna, weder von Ijma' noch von Qiyas. Es gibt nicht. Es gibt keine Belege und keine Beweise dafür. Und wenn man sagt, ja, das ist eine Niederwerfung und Niederwerfung ist ein Teil von Salah, dann sagen wir ihnen auch, das Sagen von Allahu Akbar und das Sagen von Bismillah und das Sagen von Alhamdulillah und dass man bestimmte Bewegungen macht, gehört auch zum Gebet, aber keiner hat gesagt, wenn du das machst, dann musst du Wudu haben. Und sowieso, Ibn Hazm meinte, da braucht man überhaupt nicht dafür, auch für Koran lesen und so weiter und so fort. Deshalb richtig ist, man braucht dafür kein Wudu, auch für Koran lesen braucht man kein Wudu. Aber wenn man das macht, das ist besser. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال صاد ليست من عزائم السجود وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد فيها. هلا ليش اختلف أهل العلم؟ هذا هو قال ليست من عزائم السجود، أي ليست مما ورد في السجود فيها أمر ولا تحريض ولا تخصيص ولا حث، وإنما ورد بصيغة الإخبار. ورد بصيغة الإخبار أن داود عليه السلام سجد، فلذلك اقتدى به النبي صلى الله عليه وسلم وسجد. فلذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم سجدها داود توبة وسجدناها شكرا. وسجدناها شكرا. وكذا ثبت في عن ابن عباس في الأعراف وحاميم وألف لام ميم أنه سجد. وعن ابن عباس كذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد بالنجم، سجد بسورة النجم، يعني آخر سورة النجم، وهو دليل على السجود في المفصل، كما أن الحديث الأول دليل على ذلك. وقد خالف مالك، خالف فيه، ولكن بارك الله فيكم، الصحيح أنه
سجد النبي صلى الله عليه وسلم في سورة النجم. وعن زيد بن ثابت قال: قرأت على النبي صلى الله عليه وسلم النجم فلم يسجد فيها. والآن سجد النبي في النجم، وزيد قال: قرأت على النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسجد فيها، فمرة سجد ومرة ما سجد، ماذا يفيد هذا؟ يفيد الاستحباب، يفيد الاستحباب. وكذلك بارك الله فيكم، لما نزلت سورة النجم سجد بعض المسلمين والبعض الآخر ما سجد، والنبي صلى الله عليه وسلم ما أنكر على أحد منهم ذلك، فذلك فهم الاستحباب، فهم الاستحباب. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. وهذا سيأتي في الحديث عن عمر قال: يا أيها الناس إنما نمر بالسجود، فمن سجدها فقد أصاب، ومن لم يسجد فلا إثم عليه، لا إثم عليه. هذا سيأتي بعد في عمر. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. ابن عباس رضو الله عليه، طيب عندت أنزونسيش ابن عباس ساكت صاد، das bedeutet die Niederwerfung in Surat Sad, in Surat Sad, Surat Sad. Der hat gesagt, das ist nicht von den verpflichtenden Niederwerfungen. Aber ich habe den Propheten s.a.w. gesehen, er hat Sujud gemacht, er hat sich niedergeworfen, als er Sad gelesen hat. Alhamdulillah. يهديكم الله ويصلح بالكم. بارك الله فيكم. ابن عباس sagte, das ist nicht von den Verpflichtungen, aber ich habe den Propheten صلى الله عليه وسلم gesehen, er hat Sujud gemacht. Das bedeutet, warum? In Surat Sad, Daud عليه السلام فخر راكعا وأناب. Daud عليه السلام hat Sujud gemacht. Daud alayhi salam hat Sujud gemacht. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Entschuldigung. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Daud alayhi salam hat sich niedergeworfen als Reue. Und wir werfen uns nieder als Dankbarkeit. Dankbarkeit. Deshalb, barakallahu fikum, Surat Sad hat der Prophet das gemacht, aber da haben die Gelehrten gesagt, weil Ibn Abbas sagte, das ist nicht von den Verpflichtenden, deshalb können wir das nicht zählen. Aber richtig ist, dass man zählt. Und zwar, barakallahu fikum, dann, Ibn Abbas sagte auch, der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat Surat al-Najm gelesen, al-Najm Stern. Und der Prophet ﷺ hat sich niedergeworfen. Und Zayd ibn Thabit sagte, ich habe Surat al-Najm gelesen beim Propheten ﷺ und er hat kein Sujud gemacht. Das heißt jetzt, wir haben eine Überlieferung. Er hat Sujud gemacht, er hat diese Rezeption, Niederwerfung gemacht, und eine, nein, er hat das nicht gemacht. Wenn er etwas macht und dann nicht macht, was ergibt sich von Sinn, dass dies empfohlen ist und nicht Pflicht und nicht Pflicht. وعن خالد بن عدان قال فضلت سورة الحج بسجدتين رواه داود ولكنه ضعيف ولكنه ضعيف ولكنه كذلك في سنن أبي داود، سنن أبي داود، وهو كما جاء مرفوعا عن عقبة ابن عامر قلت يا رسول الله في سورة الحج سجدتان، قال نعم، ومن لم يسجدهما فلا يقرأهما. ورواه أحمد والترمذي فمن لم يسجدهما فلا يقرأهما. أي أنه بارك الله فيكم السجدة فيها شرعية السجود، ولكن ليس بواجب. والدليل عن عمر رضي الله عنه قال يا أيها الناس إنما نمر بالسجود
فمن سجدها فقد أصاب ومن لم يسجد فلا إثم عليه. من سجد فقد أصاب ومن لم يسجد لا إثم عليه، ما في إثم عليه. وفيه إن الله لم يفرض السجود إلا أن نشاء، فذاك هذا دليل على أن عمر كان لا يرى وجوب سجود التلاوة، واستدل بقوله إلا أن نشاء أي الذي يريد يسجد. وعن ابن عمر كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ علينا القرآن فإذا مر بالسجدة كبر وسجد وسجدنا معه، ولكن هذا الحديث ضعيف ضعيف، والضعيف كذلك فيه قضية التكبير، واختلف أهل العلم فيها بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، يعني في قضية أنه هل يكبر، وخاصة في الصلاة، خاصة في الصلاة هل يكبر أم ماذا يفعل؟ فاختلف أهل العلم، قالوا إذا كان خارج الصلاة لا بأس يكبر، أما داخل الصلاة قالوا كذلك به، وبعض أهل العلم قال ما في لا داخل الصلاة ولا خارج الصلاة، فقط يسجد، والله تعالى أعلم وأعلم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. خالد بن معدان اتسيلته دس خالد بن معدان بارك الله فيكم استابعي تابعي فون حمص فون زورين und starb im Jahre 104 oder 103 und war ein sicher vertrauenswürdiger Gelehrter aus Homs. Sagte, Surat al-Hajj wurde vorgehoben mit zwei Niederwerfungen, aber diese Überlieferung ist nicht authentisch. Aber authentisch ist, Uqba ibn Amir erzählte, wer diese, wenn man das liest, und Surat al-Hajj, wenn man das liest, dann sollte man sich niederwerfen. Wenn man sich nicht niederwerft, dann sollte man das nicht lesen. Und das ist bei Abu Dawud und das ist Hassan. Umar 325, und das ist sehr wichtig, bitte. Und zwar Umar sagte, O Leute, wir kommen an Rezitation, Niederwerfungen im Koran. Wer sich niederwirft, dann hat er richtig gemacht. Wer sich nicht niederwirft, dann hat er keine Sünde. Und das ist bei Al-Bukhari. Und das ist eine klare Aussage von Umar. Das wird, man kann nicht sagen, dass es dies Pflicht wäre. Und er sagte auch, Umar, und das ist auch bei Al-Muwatta, Allah hat diese Niederwerfung nicht als Pflicht gemacht, außer wenn wir wollen. Das wird, wir können uns niederwerfen und wir können das nicht. Das wird, das ist uns überlassen. Und das natürlich stärkt die Aussage, dass dies Barakallahu fikum empfohlen ist und nicht Pflicht. وعن ابن عمر und ابن عمر erzählte, der Prophet صلى الله عليه وسلم hat den Koran gelesen. Wenn er Sajda, das wird Niederwerfung, hier Rezitation, Niederwerfung gelesen hat, dann hat er Takbir gemacht, Allahu Akbar, und er hat Sujud gemacht und wir haben Sujud mit ihm gemacht. Diese Überlieferung ist schwach, diese Überlieferung ist schwach, Barakallahu fikum wa zakum la khairan. Und da bleibt das Letzte für heute. المسألة الأخيرة هي كيف يسجد وماذا يقول في الصلاة وخارج الصلاة، في الصلاة وخارج الصلاة كيف يسجد. بارك الله فيكم. كيف يسجد وماذا يقول في الصلاة وخارج الصلاة؟
أما في الصلاة فقال بعض أهل العلم أنه يكبر وثم يسجد، وبعد السجود يقوم ويتابع القراءة ويكبر مرة أخرى. وبعض أهل العلم قالوا لا يكبر، لا يكبر، وإنما يسجد فيفهم الناس أنه سجد ثم يقوم ويتابع التلاوة، وهذا هو الأحوط. والله تعالى أعلى وأعلم. أما ماذا يقول، ماذا يقول، أو عفوا خارج الصلاة، خارج الصلاة هناك من يقول يكبر وهناك من يقول لا يكبر، والصحيح أنه لا يكبر، لا يكبر وإنما يسجد. ماذا يقول؟ سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين. سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. أو يقول اللهم اكتب لي بها عندك أجرا واجعلها لي عندك ذخرا وضع عني بها وزرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. هذا يقوله الذي يسجد. أما إذا ما استطاع يسجد ما في مشكلة، ما يسجد لا في الصلاة ولا في غيرها لأن السجود مستحب. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. في macht man Sujud? Das wird Rezitationsniederwerfung. Dann haben wir im Gebet und außerhalb des Gebetes und außerhalb. Und was sagt man? Was sagt man dabei? Barakallahu fikum, im Gebet und außerhalb. Manche Gelehrten sagen, der sagt erstmal Allahu Akbar und der wirft sich nieder und dann sagt er Allahu Akbar und der steht und der liest weiter. Und das ist auch außerhalb. Die anderen Gelehrten sagen, nein, der sagt weder im Gebet noch außerhalb vom Gebet sagt er gar nicht. Der wirft sich einfach nieder. Und wenn die Leute wissen, dass er sich wie niedergeworfen hat, dann machen sie mit, wenn er Imam ist im Gebet zum Beispiel. Und wenn er alleine ist, ist klar, der geht allein in Niederwerfung, dann steht er auf im Gebet und liest er weiter. Außerhalb des Gebetes, der wirft sich nicht wieder, der wirft sich nieder und dann sitzt er oder steht er, wie er will, und der sagt gar nicht dabei. Manche Leute, wenn sie das machen, die nehmen Koran und die tun Koran auf den Boden, das ist falsch. Da sollte man Koran beiseite tun und dann das machen. Was sagt man dabei? Da sagt man, sajada wajhi, lilladhi khalaqahu wa sawwarahu. وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين. Oder اللهم اكتب، da kann man auch beide sagen، اللهم اكتب لي بها عندك أجرا واجعلها لي عندك ذخرا وضع عني بها وزرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. Das sagt man in Sujud Tilawa. Bist du im Gebet? Kannst du machen. Ohne Takbir, ohne nicht. Bist du außerhalb des Gebetes auch? Kannst du. Wenn du keine Möglichkeit hast. Manche Leute sagen, ja, man sagt Subhanallah dreimal oder Alhamdulillah dreimal, das ist alles ohne Beweis, ohne Beleg. Rezitationsniederwerfung ist empfohlen und kein Pflicht. Wallahu ta'ala ala wa ala. Khair inshallah. هنا نقف. الدرس انتهى. الذي يريد يبقى يبقى، الذي يريد يذهب يذهب. بارك الله فيكم وجزاكم الخير. كان بروبلم. عليكم السلام. عليكم السلام.
خير إن شاء الله. Jetzt gehen wir Fragen und zurück. طيب Wir haben verschiedene Fragen natürlich. Bitte, ich bitte euch, die Brüder und Schwestern in Facebook oder in Instagram, in anderen, sage ich jetzt, Barakallahu fikum, sozialen Medien, bitte die Fragen werden wir nur in YouTube annehmen. Deshalb bitte die Fragen in YouTube, Barakallahu fikum, stellen. Muss eine Frau ihren Mann um Vergebung bitten, wenn sie einem anderen Mann geschrieben hat, wenn sie aufrichtig bereut? Wird ihr Mann an Yawm al-Qiyamah sein Recht von ihr nehmen? Hat sie noch ein Recht auf das Geld ihres Mannes? Darf sie einen Brunnen bauen lassen in seinem Namen als Sadaqa, um ihm sein Recht zurückzugeben? Natürlich, Barakallahu fikum, wenn eine Frau einem anderen Mann geschrieben hat. Was hat sie ihm geschrieben? Also, um was geht's? Zum Beispiel hat sie ihm eine Frage gestellt oder hat sie jemand geschrieben, weil sie etwas machen will, oder hat sie mit ihm, sage ich jetzt, geflirtet, dass wir dort Sachen und kennenlernen und so. Und ich denke, Barakallahu fikum, diese Sache ist nicht nur bei uns Muslimen, sage ich jetzt, verpönt ist. Auch bei den Nicht-Muslimen, bei jedem. Jeder Partner und Partnerin, die werden das nicht akzeptieren, dass, wenn sie auch befreundet wären, ja, und nicht verheiratet, ja, überleg dir, dass jemand einem anderen schreibt und hinter dem Rücken des Mannes. Das ist natürlich ein Verrat an den Mann. Und diese Frau muss Allah fürchten und muss richtig bereuen. Jetzt, ob sie ihm sagt oder nicht, dann muss sie abwägen. Wenn sie weiß, wenn sie ihm sowas erzählt, dann wird alles durcheinander gehen und die ganze Familie kaputt gehen. Und vielleicht wird er ausrasten und eventuell wird das sozusagen sehr schlimm enden. Dann muss sie abwägen. Ich meine, die Sache ist sehr schwer, weil überleg dir jetzt, du sagst, eine Frau kommt zu ihrem Mann und sagt, ja, schau mal, ich habe mit jemandem geflirtet und geschrieben und so weiter. Ja, was wird sie erwarten von ihm? Der sagt, ja, okay, schön, gut. Vergessen wir das? Natürlich, es wird einen Krach geben und so weiter. Und wenn er nicht verzeihen kann, dann ist das problematisch. Aber ich bin der Meinung, wenn man weiß, dass der Mann eigentlich verständnisvoll wäre und so, das sollte man dieses, was man wirklich druckt, da sollte man das raus damit, dem Mann reden, ich habe einen Fehler gemacht, aber ich habe das bis zu diesem Punkt und dann habe ich aufgehört, weil ich Allah subhanahu wa ta'ala راح الكاميرا خوش كاميرا ما تشعل ها شو بدنا نعمل مبر ما طولنا نص ساعة بخير جيب تشنك دي بقى هستات
في صوت، لكن انقطع الصوت كمان. في صوت. يلا بسرعة. شو اللي يقول بارك الله فيكم جزاكم الله خير في هذا انت ايش نشي بروبليم في هذا انه يا كاميرا هند اعطيني الكابل بس تغيير بالكاميرا. الكاميرا ايجنشافتن هون دقيقة كاميرا ايوه كاميرا ايجنشافتن وين نروح للايجنشافتن هيك بس هاي غيرها واللوجي ولا سي لوجي هاي لوجي كابتر هاي هي لا ما اشتغلت ما هو واضحة ما كاميرا ينشوف او بي اس انا بتصور هاي كانت برو ستريم ويب كام هاي حطها بين تمام رفع شو بخير ان شاء الله بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا شوف هذا اسئله تزيد اعملها هيك كويس هيك طيب نخمال تسوديزم تيما بس فيا انقفانا بارك الله فيكم كويس كويس خلاص كويس شوي نزل شوي نزل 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 الكاميرا كلها لسه تمام خليها هيك خير ان شاء الله بارك الله فيكم جزاكم الله خير لا لا نزلت كتير لا طلع طلع لفوق تمام لا عادي وشي بس خير شوي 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 اصبر نزل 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 لسه لسه وقف في المشكلة في الزمن يعني خلاص شوي نزلها معناتها اذا هو بالاو بي اس خلاص هيك خير ان شاء الله بارك الله فيكم جزاكم الله خير خلاص نعمل هيك نشيلها سبايشن خير نغمل بارك الله فيكم جزاكم الله خير تسوي زفقاقي ايش بن Wie ich schon gesagt habe, Barakallahu fikum, Jazakumullahu khairan, dieses Thema ist sehr schwer. Dieses Thema ist sehr schwer. Und dass man jetzt sagt, ob der Frau ihrem Mann erzählt oder sowas, die muss abwägen. Aber wenn sie denkt, dass er ihr verzeihen kann, dann redet sie mit ihm und sagt ihm, verzeih mir und so weiter und so fort, dann gut. Wenn nicht, dann bittet sie Allah um Vergebung und Verzeihung.
Und dann muss sie natürlich den Mann um, sage ich jetzt, Verzeihung bitten. Ob sie jetzt Brunnen für ihn, das war. Ja, das. Wie geht's Abu al-Bara? Wallah, Abu al-Bara, was ich weiß, der hat Corona gehabt und dann seine ganze Familie. Ich habe versucht, ihn zu erreichen, aber er könnte nicht sprechen. Khair, inshallah, möge Allah subhanahu wa ta'ala ihm Barmherzigkeit und Gesundheit schenken. Darf ein Bruder aus der Niederlande ein Geschenk, Gutschein, 50 Euro, wurde zu Weihnachten von Firma bearbeitet, verteilt, behalten und nutzen? Ja, er darf, kein Problem. Darf man für jemanden Spenden sammeln, der hilfsbedürftig ist, aber in einer Gruppierung ist, der Bliri? Barakallahu fikum, wenn jemand bedürftig ist, das bedeutet, wenn man bedürftig und in Not ist, auch wenn er Tabliri wäre oder etwas anderes, auch wenn er auch nicht Moslem wäre und er braucht Hilfe, könnte man was geben. Aber da muss man natürlich bestimmen, wenn er das für eine Bid'a oder für ein Haram benutzen wird, dann darf man ihm nicht geben. Aber wenn das wirklich für Essen und Trinken ist, und weil die Person bedürftig ist, dann kann man geben. Wallahu ta'ala ala ala. Was bedeutet von einer Koran-Krähe vor seinem eigenen Fenster? Ist Rezitationsniederwerfung nur in Surat al-Hajj Pflicht? Es gibt keine Pflicht, Rezession, Niederwerfung, das habe ich doch erzählt. Rezession, Niederwerfungen im Koran, die sind 15 und alle sind nicht Pflicht. Alle sind nicht Pflicht. Wenn das Embryo in der sechsten Woche stirbt, muss man es beerdigen und muss man die OP zur Entfernung machen oder geht das von allein? Natürlich, wenn das von allein runterkommt, dann gut. Wenn nicht, dann muss man Barakallahu fikum natürlich Abort machen. Und da natürlich die Ärztin wird das entscheiden. Sechste Woche Schwangerschaft. Hm? Sechste Woche Schwangerschaft, das ist ein Stück Fleisch. Da muss man nicht unbedingt das beerdigen oder so, weil das kein Seele hat, kein Ruh hat. Ist Zusatz beim Dua in der Niederwerfung Fatabarakallah zum Khaliq umstritten oder klar authentisch ist umstritten? Was bedeutet in der Ayah Ar-Rum fi adn al-Ard? Tiefste Erde. Barakallahu fikum, einige Gelehrten sagen, das ist sozusagen der tiefste Punkt auf dieser Erde. Und manche sagen, tiefste Erde, das ist ein Ort, was tief ist. Wallahu ta'ala ala wa ala. Wenn man großen Schirk begeht, ist man ewig in Feuer, wenn man gestorben ist. Kannst du aufklären? Wenn jemand großen Schirk begangen hat und man wollte diesen Schirk begehen, das hat man. Man wusste, dass das Schirk ist und man tut das. Und wenn man so stirbt, dann geht man ewig in die Hölle. Wenn man aber nicht gewusst hat, dass Schirk ist, oder sage ich jetzt, wenn einige Leute sagen, das ist großer Schirk, dann ist das anders. Das heißt, wir müssen unterscheiden zwischen ein Käfer ursprünglich oder Götzendiener. Und jeder, der nicht Muslim ist, der ist Käfer und Götzendiener. Wenn er stirbt, dann ist vorbei. Und wir müssen unterscheiden zwischen einem Muslim, dass einige Leute gesagt haben, er begeht großen Schirk. Und hier muss man sehr aufpassen. Muss man sehr aufpassen. Ob dieser Muslim wusste, dass es groß Schirk ist, ob dieser Muslim das gemacht hat absichtlich, ob er, sage ich jetzt, aufgeklärt wurde oder nicht. Auf jeden Fall aber. Die Regel ist allgemein. Jeder, Barakallahu fikum, jeder, der mit großem Schirk stirbt, wird ewig in die Hölle kommen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren, weil Allah subhanahu wa ta'ala alles verzeiht und vergibt, außer großen Schirk und großen Kufr. Und ich sage nochmal, bitte aufpassen in unserer Zeit.
Einige Leute behaupten bei jeder Sache, das ist großer Kufr, großer Schirk. Das ist nicht so. Das ist nicht so. Und wir müssen unterscheiden nochmal zwischen einem Muslim, der Muslim ist, und die Leute behaupten, der hätte großen Schirk begangen, und zwischen Leuten, die ursprünglich keine Muslime sind. Das sind Welten, Unterschied zwischen den beiden. Meine, es gibt, ihr wisst ja, es gibt solche Leute, die haben Erdogantitis. Erdogantitis oder Erdogan-Syndrom. Dass sie zum Beispiel, egal wo sie Name Erdogan hören, dann jeder, der nicht sagt, Erdogan ist Kafir, dann ist man großer Muschrik und großer Kafir, Erdogan und so weiter. Bei solchen, ihr sollt solche Leute nicht ernst nehmen. Sollte man nicht ernst nehmen, Barakallahu fikum, Jazakumullahu khairan. Es geht nicht um den Namen jetzt Erdogan, aber das ist ein Beispiel. Es gibt zum Beispiel Leute, die sagen, ja, entweder sagst du seine Meinungen, was er in Aqidah vertritt, oder bist du auch großer Muschrik, großer Kafir? Es gibt diese Khawarij zum Beispiel, für sie alle, zum Beispiel solche Leute wie ISIS, ja, Daesh. Für sie sind alle Leute auf der ganzen Welt keine Muslime. Nur sie sind die Muslime. Und deshalb, als sie zum Beispiel damals in Irak und Syrien die Städte eingenommen haben, dann haben sie sofort die Leute versammelt in der Moschee und dann mussten sie alle La ilaha illallah wieder sagen. Diese La ilaha illallah wieder sagen und Bay'a geben, das war, dass sie neue Muslime geworden sind, weil sie Schirk begangen haben. Möge Allah subhanahu wa ta'ala so wagen. Deshalb, barakallahu fikum, im normalen Fall, wenn das bestätigt ist, nach den islamischen Regeln, die richtig sind, die die Gelehrten bestätigen, wenn man nach großen Schirk, mit großen Schirk, großen Kufr stirbt, dann geht man ewig in die Hölle. Wenn nicht, dann Allah entscheidet. Wallahu ta'ala ala wa alam. Was waren die Weisheiten von Sulh al-Hudaybiyah? Was waren die Weisheiten von Sulh al-Hudaybiyah? Barakallahu fikum, Sulh al-Hudaybiyah, das war ein Vertrag zwischen den Muslimen, das wird vertreten durch den Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und zwischen den Leuten aus Mekka, vertreten durch Suhail ibn Amr. Und die kamen und die haben einen Vertrag gehandelt und die haben 10 Jahre Frieden verhandelt, und dann könnten Leute, sage ich jetzt, einen Vertrag vom Propheten, das wird, der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat Verbündeten und die Mekkaner haben Verbündeten, und jeder mit seinen Verbündeten dürfen nicht die anderen angreifen. Und wenn jemand den Vertrag bricht, dann dürfen die anderen ihn angreifen. Und dann, und das war natürlich, dann war die Sache, dass die Muslime dieses Jahr kein, das wird ein Jahr von Sulh al-Hudaybiyah, dass sie kein Umrah machen, die kehren zurück und die kommen nächstes Jahr, die kommen ohne Waffen und die dürfen Umrah dann machen. Und dann war das, was die Muslime natürlich nicht glauben könnten. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat das akzeptiert. Wenn jemand von Medina, das wird von Medina, nach Mekka zurückkehrt und der fällt vom Islam ab, dann dürfen die Muslime ihn nicht verlangen. Aber wenn einer von Mekka nach Medina geht, dann dürfen die Kuffar ihn verlangen. Nach dem Vertrag, ohne Erlaubnis. Und hier, Barakallahu fikum, haben die Muslime gesagt, wie können wir das akzeptieren? Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich bin der Gesandte Allahs und Allah offenbart mir. Und nach diesem Vertrag, dann kam Abu Basir und Abu Jandal, Entschuldigung, Ibn Suhail, Abu Jandal Ibn Suhail, und die Mekkaner haben gesagt, das war nach dem Vertrag. Und die haben ihn mitgenommen. Und die Muslime haben das nicht geglaubt. Im Beisein vom Propheten sallallahu alaihi wasallam wird ein Muslim festgenommen und die Kuffar nehmen ihn mit und der Prophet sallallahu alaihi wasallam macht nichts. Dann haben sie, die waren wie unter Schock. Die waren unter Schock. Und dann hat der Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt, man sollte die Schlachtopfer schlachten, die Tiere schlachten und die Haare kürzen.
Und die Muslime waren wie geschockt. Dann hat Salama radhiyallahu anhu dem Propheten sallallahu gesagt: Mach das, und wenn die Leute dich sehen, dann werden sie das tun. Dann hat der Prophet sallallahu geschlachtet, seine Haare gekürzt. Dann, als die Muslime das gemacht haben, dann haben sie das getan. Und dann kehrten sie zurück nach Medina. Die Weisheiten waren erstmal, überleg dir, eine Person will den Islam nicht. Okay, dann soll er. Zweitens, der Prophet sallallahu hat damit geschafft, dass die Mekkaner ihn nicht angreifen und dass die Araber auch nicht angreifen, und dass er Zeit bekommt, damit er die Muslime weiter den Islam beibringt, und damit er sozusagen die Leute, die um Al-Madina sind, dass sie zum Islam aufruft. Und natürlich, der hat das auch geschafft, dass er Umrah nächstes Jahr macht. Und das war so. Allah subhanahu wa ta'ala hat gesagt: Inna fatahna laka fatham mubina. Das wird, das ist Al-Fatih. Das ist diese Befreiung, die kam. Durch, das ist Al-Fatih, das ist Sulh al-Hudaybiyah. Und das hat nicht lange gedauert, 2 Jahre. Die Mekkaner haben den Vertrag gebrochen. Und so hat der Prophet sallallahu alaihi wasallam Mekka eingenommen und befreit, weil sie den Vertrag nicht eingehalten haben. Und die Leute haben den Islam angenommen. Deshalb, das war positiv für die Muslime. Und bei manchen Themen, wenn man kein Wissen hat, da denkt man, das ist falsch. Aber wenn man Wissen hat, da weiß man, das ist in Ordnung. Und das war in diesem Zusammenhang der Prophet sallallahu alaihi wasallam, der Wissen hat und der Offenbarung von Allah bekommt. Und die Leute, die emotional waren und die wussten nicht, was dahinter steckt. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wenn die Sajda am Ende der Sura ist, wenn die Rezitationsniederwerfung am Ende der Sura ist und man danach nicht eine andere Sura weiterliest, wie betet man dann weiter? Dann steht man, zum Beispiel, du bist im Lesen, du stehst und dann bleibst du ein bisschen und sagst du Allahu Akbar und machst Ruku'. Es ist mir als Frau erlaubt, zu meinen Eltern zu reisen, wenn mein Mann mich einen Teil mit dem Auto bringt und ich den Rest mit der Bahn fahre, unter 80 Kilometer eigentlich schon. Aber wenn er dich bis dahin bringt, wieso macht er nicht jetzt diese 50, 60 Kilometer weiter? Ein Bruder meint, das Lassen vom Bart ist von Iman. Stimmt das, Sheikh? Was meinst du, das Lassen vom Bart ist von Iman? Du meinst jetzt, dass man Bart wachsen lässt, ist von Iman? Natürlich. Natürlich gehört zum Iman. Bart wachsen zu lassen, ist eine Pflicht für uns Muslime. Und diese Aussage, dass einige sagen, das ist Sunnah, die Sunnah hier im Bart bedeutet, dass dies zur Religion gehört. Das ist nicht etwas, was zu Gewohnheiten gehört, sondern das ist etwas, was zur Religion gehört. Und weil der Prophet sallallahu gesagt hat: Atliqul liha, waffirul liha, a'ful liha, arhul liha, das geht alles um: Lasst eure Bärte wachsen, lasst eure Bärte lang werden, lasst eure Bärte, sage ich jetzt, größer werden. Und Huffu-Shawarib, die sind die Schnurrbärte, dass man die nicht über die Lippen lässt, sondern das schneidet man die hier. Und nicht rasieren, sondern das schneiden. Ja, und deshalb Bart für die Männer nach unserer Religion ist Pflicht. Ich weiß, dass einige Leute sich damit unzufrieden geben. Und manche Leute sagen: Ja, wieso? Das ist streng. Das ist nicht streng, das ist Religion. Und was wir wissen, auch früher war ein Bart eine Art Männlichkeit, Symbol. Und das war auch natürlich wie ein Schmuck für den Mann, ein Bart zu tragen. Und wir kennen nie von der Sunna, dass Leute ohne Bärte waren, oder das heißt, dass sie ihre Bärte rasiert haben. Und es gibt Konsens unter den Gelehrten des Islam, Konsens, dass man den Bart nicht rasieren lassen darf. Nur in den letzten paar hundert, 50, 60 Jahren ist das so geworden,
dass man die Sache. Und manche Leute wollen sagen, nein, wachsen heißt ein bisschen und dann hast du gewachsen und Malikiten haben und so weiter. Wenn man danach sucht, dann findet man viel. Bart ist Pflicht und das gehört zum Iman, dass man Bart trägt. Bei uns im Islam, Äußerlichkeit verbindet sich mit Innerlichkeit. Das wird, was du innerlich trägst, beeinflusst, dass du was äußerlich machst und das Äußerliche beeinflusst auch das Innerliche. Es gibt eine Wechselwirkung zwischen innerlich und äußerlich in unserer Religion. Und das ist die Sache. Wie Hijab. Ist Hijab Pflicht für die Frau? Ja. Ist Hijab äußerlich oder innerlich? Äußerlich. Muss die Frau? Ja. Wo ist der Beweis? Im Koran, in Sunna, im Konsens. Wo ist das auch von Bart? In Koran und Sunna und Konsens. Wallahu ta'ala. Und einige werden sagen, ach, nicht, dass er übertreibt. Ja, schaut mal, was die großen Gelehrten der Madhahib. Komischerweise, jemand kommt und sagt ihm, ich bin Hanafi und du hast kein Bart. Dann sagen wir ihm, was sagt Abu Hanifa zu Bart? Einer kommt, Maliki, Shafi'i, Hanbali. Okay, was sagen die Gelehrten zu Bart? Sollte man selber suchen. Lass mal uns, ja, okay. Vielleicht einige Leute werden uns nicht glauben. Ja, sowieso, ich meine, ich bin auch kein Impfgegner. Weil einige Leute von mir nicht mehr nehmen wollen, weil ich für Impfung bin. Subhanallah. Das wird Aqidah, Koran, Sunna, alles in Mülleimer. Nur wegen Impfung. Und das ist genau Gelüstfolgen. Genau, das ist genau ein Beispiel. Und deshalb auch, das ist beim Bart so und bei anderen Themen, wenn du den Leuten etwas sagst, was ihnen nicht gefällt, dann bist du nicht gut. Wenn du ihnen das sagst, was ihnen gefällt, was ihnen gefällt, dann bist du sympathisch, bist du gut und du sprichst ihnen vom Herzen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Eine Frau hat Probleme mit ihren Eltern, weil diese immer wieder schlecht über ihren Mann sprechen, weil man sich an Islam hält. Sie mischen sich in gewissen ehelichen Themen. Soll die Frau auf den Mann hören, wenn er den Kontakt bricht und eventuell nur per Telefon zulässt? Und ist die Aussage der Ulama richtig? Wenn die Frau heiratet, hat er mehr Anrecht auf Gehorsamkeit als auf ihre Eltern? Barakallahu fikum. Die Sache ist einfach. Ich meine, warum machen wir die Sache schwer? Die Frau, wenn ihre Familie mit ihrem Mann Probleme haben, dann okay, sie sagt ihm, schau mal, du bist Sohn von meiner Familie geworden und ich bin Tochter von deiner Familie geworden. Und deshalb behandle meine Familie, als du einer von ihnen bist und du behandelst seine Familie, du bist von ihnen und fertig. Die sollen reden und sowas, da soll man Geduld zeigen. Und wenn du zu deinem Mann stehst und dein Mann steht zu dir, dann können sie vieles erzählen. Sagst du, inshallah, khair, khair. Immer khair, khair. Das wird khair. Alles gut. Und fertig. Macht aus einem Kern kein Tempel. Wallahu ta'ala alam. Und die Aussage der Ulama ist richtig. Ist richtig. Darf man zu Hause bleiben, wenn zu Hause zwei fremde Männer kommen wegen Arbeit, obwohl man zum Freitagsgebet muss? Und man muss zu Hause bleiben wegen seiner Ehefrau, sonst wäre sie allein mit den Männern. Ja, man darf in so einem Fall zu Hause bleiben. Sind die Bücher von Darul Kitab Nail ibn Rathan empfehlenswert, falls man von den arabischen Büchern noch nicht so gut versteht? Ja. Du kannst die Übersetzungen von Nael nehmen. Barakallahu fikum. Und natürlich mit dieser, immer mit einem Punkt, nicht alles, was in den Büchern ist. Meine, Nael, Barakallahu, ein guter Bruder, der übersetzt von Sheikh Ibn Uthaymin meistens oder von anderen Großgelehrten. Und es gibt bestimmte Meinungen, vielleicht vertreten wir nicht. Das heißt nicht jetzt aber, dass man sagt, ja, ich nehme nicht. Deshalb, du sollst immer die Sache so nehmen, seine Übersetzung ist gut,
Und der versucht sein Bestes zu geben, seine Unterrichte. Mashallah, Allah barak. Da kannst du. Wenn jemand sich verpflichtet, den Islam nach Koran und Sunna zu lehren, nach authentischen Quellen, jedoch innerlich für sich selbst weiß, dass er ein Heuchler ist, leugnet, verändert dies die Botschaft. Ja, wie sollte man wissen? Ja, wie solltest du wissen jetzt, dass jemand, der nach Koran und Sunna lehrt, dass er selber Heuchler ist? Ich meine, welche Offenbarung hast du bekommen, dass du das weißt? Ich meine, tut mir leid, ich meine, das ist. Ja, das keiner kann wissen, dass die Person Heuchler ist oder nicht. Oder die Person sagt selber: Leute, hallo, ich bin so. Wer wird denn den Islam von jemandem nehmen, der von sich selber sagt, der wäre Heuchler? Entweder sagt er selber oder man bekommt Offenbarung von Allah. Und ich denke, selber wird keiner sagen und Offenbarung von Allah bekommt keiner. Oder da träumt man und hat man Illusionen. Oder man will jemanden Heuchlerei vorwerfen, weil man denkt, dass diese Person Heuchler ist. Und das ist Katastrophe, möge Allah subhanahu wa ta'ala bewahren. So handeln wir nicht als Muslime. Ist es eine legitime Meinung unter der Ahl-Sunna wal-Jama'a, dass Musik halal ist, oder ist es jegliche Form von Musik mit Sicherheit haram? Ahl-Sunna wal-Jama'a, die klare Aussage bei ihnen ist: Musik haram, ist Musik haram. Und wir müssen unterscheiden aber zwischen Zuhören und Hören. Du bist auf der Straße und jemand macht Musik. Du hörst, das ist keine Sünde. Aber wenn du anfängst zuzuhören, das ist was anderes. Und diese jetzt neue Sache, dass man mit der Stimme wie Musik macht, ach, okay, naja, das kann man nicht haram sagen, aber das soll man nicht übertreiben. Wallahu ta'ala a'lam. Aber die Ansicht, nicht die Meinung, die Ansicht von Ahlus-Sunnah al-Jama'a. Und diese Leute, die sagen halal, die nehmen eine Meinung von Ibn Hazm, rahimahullah ta'ala. Und Ibn Hazm hat einen großen Fehler dabei gemacht. Er hat eine Überlieferung bei Al-Bukhari als schwach eingestuft, und die Überlieferung ist authentisch. Deshalb, subhanallah, ich meine, ist Organspende erlaubt? Das ist ein großes Thema. Das ist ein großes Thema mit Organspende, barakallahu fikum. Und ich denke, wir werden inshallah, ein paar Wochen extra einen Unterricht anbieten in solchen Themen. Das bedeutet zum Beispiel, weil ich bekomme in der letzten Zeit so viele auch Fragen bezüglich zum Beispiel Geräte ausschalten, wenn jemand an Geräte am Leben, durch die Geräte am Leben erhalten hat. Barakallahu fikum, nochmal, wir werden ja, aber Organspende ist umstritten zwischen den Gelehrten. Manche Gelehrten sagen nein, manche Gelehrten sagen ja, und manche Gelehrten sagen, es gibt hier Detaillierung. Und diese Detaillierung muss man das sehen. Zum Beispiel, wenn jemand eine Niere spendet, ist anders, als wenn jemand Herz spendet. Wenn jemand ein Stück Leber spendet oder zum Beispiel Knochenmark, ist anders, als wenn jemand, barakallahu fikum, ganzen Leber oder Pankreas, sage ich jetzt, Bauchspeicheldrüse, spendet, obwohl das sehr schwer ist, jetzt diese Sache. Aber trotzdem, barakallahu fikum, sagt man, da muss man prüfen, wie die Lage ist, damit man sagt, und die Gelehrten sind zwei Lager. Wenn eine Frau nie gewusst hat, dass Abtreibung in Islam verboten ist und sie damals gar nicht praktizierend war, entschuldigt oder zählt es trotzdem, wenn sie überhaupt nicht wusste, wirklich, wenn sie überhaupt nicht wusste und wenn sie nicht praktizierend war und die hat das gemacht, dann muss sie Allah um Verzeihung, Vergebung bitten. Und wenn sie jetzt praktiziert, dann muss sie Gutes tun, damit Allah ihr verzeiht.
هل فوائد البنوك البدعي إنها قائمة التي تدعي هل فوائد البنوك التي تدعي أنها قائمة على المضاربة مثل بنك فيصل تجوز؟ يا أخو بارك الله فيكم، البنك بنك، البنك بنك، والبنك يجب أن ينظر إلى تعاملاته، أما البنوك جميعا على وجه الأرض تتعامل بالربا، أما قضية أن تتعامل بالمرابحة أو بالمضاربة يجب أن نفهم ما هي كيفية المضاربة المرابحة التي عندها. فإذا كانت الكيفية مثل كيفية البنوك ولكن سموا الفوائد سموها مرابحة فهو غش. أما بنك فيصل بالذات أنا لا أعلم، فذاك ما أستطيع أقول لك شيء ما أعلمه عن هذا البنك، ولكن عموما إذا كانت المعاملات البنكية مثله مثل بنك البنوك الأخرى مثلا هذا الكويت ترك وكذا وهذه الأمور فنفس الشيء، والله تعالى أعلى وأعلم. فالبنك بنك، ولا يوجد شيء اسمه بنك إسلامي، وإذا كان فيه فوائد بنكية اعتمدت على المضاربة، اعتمدت على المرابحة، اعتمدت على المتاجرة، اعتمدت، طالما في فوائد بنكية معناتها، نسأل الله العافية السلام. Was bedeutet die Eier, die Eier von Dhulqarnain, dass er in den Osten gegangen ist bis ans Ende der Welt und ebenfalls in den Westen bis ans Ende der Welt? Wenn die Welt eine Kugel ist, wie kann er bis ein Ende kommen? Er musste ja im Kreis laufen. Bitte um Klärung. Genau. Jetzt, wenn du in Richtung Westen gehst und du siehst, dass die Sonne runtergeht, hier untergeht, wie sieht es aus, wenn die Sonne untergeht? Als ob die Sonne im Wasser fehlt und da kommt so wie ein Dampf. Und das ist genauso, wenn du in Richtung Westen guckst und wenn du in Richtung Osten guckst. Und wenn er bis Ende der Welt, was bedeutet bis Ende der Welt hier? Bedeutet, dass das wie ein Tisch ist, die Erde. Das bedeutet, dann, wenn die Sonne runtergeht, dann kommt sie nicht von der anderen Seite. Da geht sie runter. Deshalb, barakallahu fikum, die Sache ist klar. Die Erde, das ist Konsens unter den Gelehrten des Islam, Konsens. Dass die Erde rundförmig ist. Wallahu ta'ala ala wala. Geldanlagen in Aktien ist erlaubt, haben sie gesagt. Aber was machen wir? Es gibt keine, die nicht mit Zinsen arbeiten. Doch, es gibt die mit Zinsen, ohne Zinsen arbeiten, weil die Aktien, die sind sozusagen Kauf und Verkauf. Und deshalb, du suchst jetzt Aktien, die erstmal die Firmen müssen Kapital haben. Die Firmen dürfen nicht Illusion sein. Die Kauf und das wird die Handel, das Handeln, Entschuldigung, Kauf und Verkauf und so muss, darf nicht wie Lottospiel sein oder wie zum Beispiel Glücksspiel sein. Das geht nicht. Spekulationen auch nicht. Und dann kannst du kaufen und verkaufen. Und das hat mit Sinn. Wenn Zinsen dabei sind, dann lass das und nimm andere. Wallahu ta'ala ala wa'alam. Was kann man dagegen tun, wenn nur noch Trauer und schlechte Laune im Haus verbreitet ist? Ja, man muss Allah subhanahu wa ta'ala um Verzeihung, Vergebung bitten. Man sucht nach den Gründen, dass man Trauer und Probleme oder sage ich jetzt Trauer und schlechte Laune zu Hause sind. Da sucht man nach den ursprünglichen, sage ich jetzt, Gründen. Und da sollte man diese Gründe beseitigen, dass man nicht im Trauer lebt. Und am besten ist hier, dass man Allah subhanahu wa ta'ala erwähnt, dass man, sage ich jetzt, aus dieser, dass man Optimist wird und nicht Pessimist. Und da sollte man denken, heute ist so, morgen inshallah wird das besser. Man sollte an Qadar, an die Bestimmung Allah subhanahu wa ta'ala glauben. Und man sollte nach vorne blicken. Und man sollte Allah subhanahu wa ta'ala darum bitten, dass die Lage besser wird. Ist es Pflicht, am Freitag Gebet teilzunehmen wegen der hohen Corona-Zahlen? Mein Mann ist geimpft. Ich noch nicht, da ich schwanger bin
und mich erst danach impfen möchte. Habe Angst, dass ich mich anstecken könnte, da ich nicht geimpft bin. Auf jeden Fall, wenn auch eine Schwangere Corona bekommt, ist es nicht schlimm. Es ist nicht schlimm jetzt. Viele schwangere Frauen haben Corona bekommen und das war jetzt nicht so schlimm. Aber das Problem ist, wenn man, sage ich jetzt, andere Krankheiten hätte oder wenn Immunsystem nicht so stark ist, wenn man, da weiß man nicht, wie die Lage ist. Aber zu dieser Zeit, zu unserer Zeit, ist in die Moschee zu gehen nicht Pflicht. Dass man in die Moschee geht, ist nicht Pflicht wegen dieser Pandemie, was wir haben, Allah Ta'ala, ala wa ala. Aber am Ende sage ich dir, ja, egal was du machst, wenn Allah geschrieben hat, dass du Corona bekommst, du wirst Corona bekommen, auch wenn dein Mann 24 Stunden neben dir sitzt. Wallahu ta'ala ala wa ala. Hal yajuz rasm abu al-Jannah fi kitab al-Atfal? La ba'as. Mithal Aisha kanat ta'mal hadha al-hisan wa tada'a lahu janahan. Wal Nabi sallallahu alayhi wa sallam dakhal alayhi wa ma qal shay. Was ist ein Mutashaddid? Was ist ein Mutashaddid? Ein Mutashaddid ist der strenge Re, der strenge Re. Und heute man sagt über die Muslime, die die Sunna praktizieren wollen, bist du Mutashaddid, das bedeutet, bist du extrem. Ja, was ist ein Extremer in der Religion? Und was die Leute meinen. Du musst zwei Themen verstehen, bitte. Was die Leute sagen, was die Leute verstehen unter Mutashaddid, unter Extrem. Du bist ein Extremist für die Leute, wenn du in die Moschee gehst, wenn du betest, wenn du kein Haram machst, wenn du keine schlechten Wörter sagst, wenn du deine Zeit nicht verlieren willst, wenn du dein Bart wachsen lässt, wenn deine Frau Hijab trägt, wenn deine Kinder nicht wie die anderen Kinder machen, indem sie Haram begehen und so weiter. Wenn du nicht rauchst, wenn du nicht am Tisch von Alkohol sitzt, dann bist du für die Leute streng oder extrem. Aber ist das so? Eigentlich, du bist ein praktizierender Muslim. Was ist in der Religion aber ein Extremist? Ein Extremer in der Religion gibt es zwei. Entweder Untertreiber oder Übertreiber. Übertreiber verlangt und macht in der Religion mehr, als was Allah befohlen hat, was der Prophet befohlen hat. Beispiel. Ein Extremer zum Beispiel will, dass seine Frau nur schwarz trägt. Die darf nicht braun tragen, die darf nicht grün, die darf nicht weiß, die darf nicht rot, die darf nicht gelb. Nur schwarz. Und das ist extrem. So etwas haben wir nicht in der Religion. Ein Extremer ist zum Beispiel, der verlangt bei bestimmten Themen mehr, als was die Religion verlangt hat. Zum Beispiel Sunna-Gebete, die sind Sunna, freiwillige Gebete. Der sagt, du musst die praktizieren. Du sagst ihm, Subhanallah, das ist doch Sunna, das ist keine Pflicht. Er sagt, trotzdem. Oder in manchen Themen der Aqida, wenn du einen kleinen Fehler machst, dann sagt er, du bist kein Muslim. Oder wenn jemand ein Wort sagt, kein Muslim. So ist das ein Extrem. Das wird der übertreibt, indem er verlangt oder praktizieren will. Und meistens diese Leute an sich selbst, die sind sehr locker für sich. Sind so locker, machen so viele Sachen, die haram sind auch. Du sagst, er sagt, wenn man raucht, dann ist man fast Kafir, aber er selber raucht. Wenn man das macht, ist ein Heuchler, der macht das. Möge Allah uns bewahren. Auf der anderen Seite, die Untertreiber, die sind auch extrem. Das ist die Person, betet nicht, fastet nicht, trinkt Alkohol, nimmt Drogen, macht Geschäfte mit Zinsen und sowas, mit Krediten. Wenn man ihm sagt, sagt, ach Allah, Ghafur Rahim, der ist extrem und der ist extrem. Das ist genau wie in der Politik, links und rechts. Beide sind extrem. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Deshalb, wenn du die Religion praktizierst
dann bist du niemals richtig, mit dem richtigen Verständnis, bist du niemals streng und bist du niemals, sage ich jetzt, extrem. Und damit du besser verstehst, ich gebe dir ein Beispiel. Ich gebe dir ein Beispiel. Du willst die Gebete in der Moschee verrichten. Ja? Jemand sagt, warum bist du so streng? Auf der anderen Seite gibt es eine Person, die nicht betet. Der sagt, schau mal, der lebt, der ist in Ordnung, der ist ein guter Moslem, aber du bist streng. Und wenn es zu einer Diskussion kommt und du sagst nicht, dann denken die Leute, oder zum Beispiel, da kommt man zusammen mit anderen, diese Person trinkt Alkohol mit ihnen, du trinkst keinen Alkohol mit ihnen, sagen die Leute, ach, schau mal, der ist lieb und tolerant und du bist extrem. Aber in Wirklichkeit, was macht die Person, die Alkohol trinkt? Der macht Haram. Das wird der Verstoß gegen die Religion. Und was machst du? Du machst richtig. Du verstoßt nicht gegen die Religion. Aber so denken die Leute. Deshalb, du musst die Leute lieben, den Menschen, der ihnen das gibt, was sie wollen. Und die mögen nicht die Person, die ihnen das nicht gibt. Außer diejenigen, die auf dem richtigen Weg sind, die können unterscheiden zwischen gut und schlecht, zwischen guten Leuten und schlechten Leuten. Wallahu ta'ala ala wa alam. Die Reise ist eigentlich 150 Kilometer. Ich fahre meine Frau aber so weit, dass wenn sie allein fährt, mit der Bahn unter 80 Kilometer bleibt, die sie alleine fährt. Wie ich schon gesagt habe, das geht schon, das geht schon. Aber lieber, dass du deine Frau bis dahin bringst. Ich habe eine andere Meinung zur Impfung als du. Aber deine Unterrichte sind super und ich nehme gerne Wissen von dir. Aber kein Problem. Ich meine, dass du eine andere Meinung hast, das ist legal. Völlig okay, völlig in Ordnung. Okay? Und deshalb habe ich gesagt auch, als ich gesagt habe, ich bin für die Impfung, das heißt nicht, dass wir zwei Lager machen, sagen wir Lager Impfgegner und Impfbefürworter, sondern jeder hat seine Meinung in diesem Zusammenhang, aber da sollte man forschen und da sollte man sehen, was richtig, was falsch ist. Und das ist die Sache. Ich habe einen Scheich gefragt, ob ich zu Jumu'ah gehen muss und auch arbeiten muss. Er hat gesagt, nein, du bist entschuldigt, es soll Allah fürchten, wie ich kann. Es gibt einige, die sagen, man muss zum Jumu'ah, auch wenn man Arbeit hat. Das ist aber sehr schwer. Darf ich den Scheich folgen, wenn ich davon überzeugt bin? Du musst zu Jumu'ah, wenn du auch Arbeit hast, nicht in dieser Situation. In Corona-Situation musst du nicht. Aber wenn es keine andere Situation, wenn es das normale Situation ist, dann musst du zu Jumu'ah. Arbeit ist keine Entschuldigung, dass man zu Jumu'ah nicht geht, außer in Notfällen. Und der Beweis ist im Koran. Ja, ayyuha alladhina amanu, idha nudiya li salati min yawm al-jumu'ah, fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay'. Was der Impfung betrifft, liegst du leider falsch, bin ich mir sehr sicher. Okay. Und ich bin mir sehr sicher, dass du falsch liegst. Ja. Und ich denke auch, dass die Impfgegner, jetzt nimm das von mir, dass die meisten von ihnen keine richtigen Informationen haben. Und das ist genau wie in der Religion. Ich sage, Allah sagt, Al-Bukhari, der Prophet sagt, die Sahaba sagen, und du kommst, du sagst mir, es gibt jemanden, irgendeine 3000 Ärzte in Südamerika, die haben eine Organisation gemacht und die haben das gesagt und die anderen und ich weiß nicht was, die Heilpraktiker und so weiter. Subhanallah. Man sollte nicht alles glauben, was die Leute geben. Und ich habe gesagt, lass mal die Politik und die Wirtschaft beiseite, lass mal die Firmenindustrie beiseite, das geht um Menschenleben. Und wenn man sieht, was Impfung für die Menschheit gebracht hat von Vorteilen und was diese Kollateralschäden wären, und wenn man abwägt, kleiner Übel, großer Übel, dann wird man dafür sprechen. Und das ist nicht meine Fatwa. Das ist die große Aussage von den großen Gelehrten des Islam. Und ich sage noch etwas, Entschuldigung, ja? Das ist Gelüst folgen, wenn man von den Gelehrten des Islam bestimmte Sachen nimmt und bestimmte anderen Sachen nicht nimmt.
Das bedeutet, der Imam sagt mir etwas, was mir gefällt, nehme ich. Wenn er etwas sagt, was mir nicht gefällt, das nehme ich nicht. Und wenn man von Belegen und Beweisen redet, bis heute habe ich keinen einzigen Beweis gelesen oder gesehen von diesen sogenannten Impfgegnern. Keinen einzigen. Okay? Keinen einzigen. Ich sage nochmal, keinen einzigen. Das sind alle Vermutungen und keine Belege. Aber die andere Seite, wissenschaftlich, Schulmedizin, bringt klare Beweise. Klar. Und das geht um Kausalität. Ja? Und das ist die Sache, was wir haben. Evidenzmedizin haben wir. Und nicht irgendeiner, der was sagt und dann müssen wir glauben. Oder jemand. Ich meine, tut mir leid, wenn ich das sage, aber khair, inshallah. Kein Problem. Und ich möchte auch etwas anmerken hier. Ich brauche von den Brüdern und Schwestern keine Bestätigung und keine Anerkennung. Wenn ich meine Unterrichte anbiete und wenn ich das mache, damit ich eine Anerkennung bekomme, dann lieber sitze ich zu Hause. Glaub mir. Und ich mache alles jetzt kaputt. Ich werfe das vom Fenster. Ich möchte lieber, dass ich etwas für Allah mache. Und wer für Allah etwas macht, sollte niemals erwarten, dass die Leute mit ihm zufrieden sind oder nicht. Und das ist Ikhlas. Al-Shafi'i, rahimahullah ta'ala, sagte, wenn bei dir Lob und Kritik der Menschen, das wird an dich, gleich ist, dann hast du Ikhlas. Dass du erwartest nicht, dass die Menschen dich loben für deine Arbeit, oder du erwartest nicht, dass sie dich, oder du bist nicht traurig, dass sie dich kritisieren. Und das ist die Sache. Aber komischerweise, man nimmt von mir Sachen der Aqida, die ins Paradies bringen, aber da will man nicht eine Sache nehmen, die hat mit Dunya zu tun. Komisch. Wallah, komisch. Wie eine Person, der nimmt von dir Hadith, Koran und Sunna, was ihn zum Paradies kommt, und der hat kein Vertrauen zu dir wegen 5 Euro. Subhanallah. 5 Euro hast du kein Vertrauen. Und du hast ein Vertrauen, wenn ich dir sage, Allah sagt, der Prophet sagt, die 5 Euro wird dich nicht ins Paradies bringen, aber Aqida wird dich ins Paradies bringen. Und das ist, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Khair, inshallah. Gibt es eine authentische Überlieferung vom Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass er sagte, macht eure Bäuche nicht zu Tierfriedhöfen? Ich weiß nicht. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, zu zeichnen vor dem letzten Tag wird es so sein, dass die Leute Bäuche haben werden. Es gab auch unter Sahaba Leute, die Bäuche gehabt haben, großen Bauch. Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu anhu, hat großen Bauch gehabt. Auf jeden Fall, die Gelehrten sagen, yadharu fihim as-sumn, das bedeutet, es gibt unter diesen Leuten Leute, die Bäuche haben, große Bäuche oder dick sein, fett sein. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat das gesagt. Die Gelehrten sagen, das ist ein Beleg, dass die Muslime dann nicht arm sein werden und deshalb die werden so viel Essen haben und deshalb werden sie Bäuche bekommen. Das heißt, das ist ein Zeichen, dass die Muslime so viel Territorium haben werden und so viel Gold und Silber haben werden, und das war so auch. Die Muslime später haben so viel gehabt. Harun Rashid sprach zu einer Wolke. Der sagt, egal wo du regnest, am Ende, alles, was du regnest, kommt zu uns. Sie waren so reich geworden, die Muslime. Und der Prophet sagte, Allah wird euch die beiden Schätze geben, Gold und Silber. Khair. Ist die Dankbarkeit Niederwerfung dieselbe wie die Rezitationsniederwerfung? Nein, natürlich nicht. Dankbarkeitsniederwerfung kannst du immer machen. Da brauchst du auch dabei nicht zu sagen,
Aber Rezession, Niederwerfung ist gebunden an Koran lesen, entweder im Gebet oder außerhalb im Gebet. Im Gebet darfst du keine Dankbarkeitsniederwerfung machen. Das ist immer außer des Gebetes. Allah Ta'ala. Darf man für seinen Vater eine Sendung aufmachen, wenn er es möchte, wo ständig in der Sendung gestritten wird und es um Ehebruch und Schädlichkeiten geht? Wallah, ich weiß nicht, tut mir leid, ich kann mir diese Frage nicht vorstellen, dass ich dir sage, ja, nein, ich weiß nicht. Ich glaube, sie sagten mal, man soll jedem zuhören, der die Wahrheit spricht, unabhängig von dem Lehrenden als Person. Zum Beispiel bei einem Biologielehrer lernt man auch unabhängig von ehemals Person, so meine ich. Das ist was und unser Beispiel ist woanders. Das sind zwischen Himmel und Erde Unterschied. Auf jeden Fall kein. Stimmt es, dass Umar radiallahu anhu Abu Huraira radiallahu anhu verboten hat, Ahadith zu überliefern? So nicht. Das stimmt nicht so. Das stimmt nicht so. Sondern die Sache war so, zur Zeit vom Propheten sallallahu alaihi wasallam war die Sache so, die Leute mussten nur Koran schreiben. Sunna nicht. Obwohl der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat einigen Sahaba erlaubt, dass sie die Sunna schreiben, wie Abdullah bin Amr und Abdullah bin Umar. Und er hat selber Briefe geschrieben an verschiedenen Regionen, wie zum Beispiel sein Brief an die Leute von Jemen, sallallahu alaihi wasallam. Aber das war der Sinn war klar, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht wollte, dass die Leute Koran und Hadith vermischen. Später dann, nachdem der Koran, sage ich jetzt, fest war, dann haben sie geschrieben, die Sahaba radhiallahu anhum. Gibt es eine Überlegung von Fatima Hand, ist heute als Symbol bekannt. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam hat darüber oder berichtet hat. Diese Fatima Hand ist ein Schirk, kleiner Schirk. Das ist kleines Schirk, kleiner Schirk, Entschuldigung. Das ist genau wie diese Talisman und ich weiß nicht was, Glücksbringer und so weiter und Schutzsachen. Das ist alles kleine Schirk. Allah schützt dich, du schützt dich durch Erwähnungen, das wird Mittel. Erwähnungen, Koran lesen, du schützt dich durch deine Gebete und deine gute Taten und nicht durch eine Fatima-Hand oder ein blaues Auge oder diese Sachen, was die Leute, die unwissend sind, tun. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Überleg dir, was ist die Verbindung zwischen ein blaues Auge und Schutz? Was ist? Überleg dir nur, frag dich selber. Wir brauchen hier nicht die Beweise und Belege der Religion, sondern du selbst. Sag mir jetzt, du hast jetzt ein Fünf, so ein Hand, du hast das und in der Mitte von dieser Hand gibt es ein Auge. Okay, und du hast das vor der Tür. Sag mir bitte, was ist der Schutz? Oder wo ist die Verbindung, dass das dich schützt? Mit was ist die Verbindung? Gibt es ein Hadith, gibt es ein Ayah, gibt es Aussagen der Gelehrten? Die Gelehrten sagen, das ist Schirk. Möge Allah uns bewahren. Wir kommen zu Ende. Es ist ein Zeichen der Zeit, dass jetzt viele Menschen ihr Aussehen und Geschlecht wechseln, als man macht sich so eine Frau. Ja, der Prophet hat das gesagt. Was es zwischen den beiden ist, wie kann ich damit aufhören? Bitte antwort mir. Was ist? Ich faste, ich bete und mache immer Dua und trotzdem kann ich nicht damit aufhören. Mit was aufhören? Das, was zwischen den beiden ist, wie kann ich damit? Ich weiß nicht, was ihr meint. Ist Wudu für Totenwaschung notwendig? Ja, weil für totes Gebet musst du Wudu machen, aber für Waschung nicht? Nein. Es gab am Anfang, wer einen Toten gewaschen hat, dann musste er sich waschen. Dann musste er Wudu nehmen und dann zuletzt war das so, dass man nur die Hände wäscht. Das war immer weniger geworden.
Einige von den Muslimen sagen über die Lage, es wäre alles Propaganda, weil so regiere oder spiel. Das ist. Bitte diese Leute, die sagen, es gibt kein Corona und es gibt keine Krankheiten und die Krankheiten sind nichts. Und diese, bitte, man braucht nicht mehr. Ich meine, ich persönlich, wenn jemand mir das sagt, dann sage ich ihm nicht mehr. Ich will diese Wörter nicht mehr verlieren. Ich will diese Minute nicht mehr verlieren. Nicht verlieren. Das ist viel. Herr, inshallah, Herr. Doktor, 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 Fernseher, Beweise, ja, die sind Beweise, das stimmt. Das stimmt, Beweise, richtig. Richtig. Nur richtig. Es gibt auch kein Corona. Es gibt kein Corona, es gibt keine Impfung, es gibt keine Krankheiten, es gibt nichts. Und das, da sollte man nur das Subhanallah, ich habe vergessen. Mit Chlorid, Hydroxychlorid oder so. Das sollte man. Das ist die Medikamente für die Welt. Das ist die Rettung für die Welt. Allah al-Musta'an, möge Allah uns bewahren. Muss man immer einer Meinung folgen oder können wir zu einer Sache, zum Beispiel Niqab, sagen, dass wir keine Meinung folgen? Die Sache ist so, es gibt unterschiedliche es gibt unterschiedliche Ansichten der Gelehrten des Islam bezüglich Niqab. Manche sagen Pflicht, andere sagen Mustahab. Das wird empfohlen. Und du selber, wenn du in der Pflicht bist, dass du wählst, dann ja. Aber wenn nicht, dann nicht. Zum Beispiel jetzt. Du hast 100 € in der Tasche. Musst du Zakat zahlen? Nein. Du musst nicht. Da machst du dir keinen Kopf. Aber du hast 100.000, dann machst du dir Kopf und du musst fragen. Eine Frau hat Hijab und jemand sagt ihr, nein, Niqab ist Pflicht. Die sagt, für mich ist das nur Mustahab. Und die will wissen, ob sie Mustahab oder Pflicht, dann such sie danach. Aber du als Mann, das wird nicht jeder musst du wissen, nicht jede Sache musst du wissen, nicht jede Frage musst du nachgehen. Ich meine nicht das Verbot des Aufschreiben von Ahadith vom Propheten. Ich meine, dass es Überlieferung gibt, dass Omar speziell Abu Huraira verboten. Ah, du meinst jetzt, dass Abu Huraira sagte, wenn ich alles erzähle, was ich weiß, dann wird mein Hals so. Das sind bestimmte Themen, dass Umar radhiallahu anhu gesagt hat, die könnten bei den Leuten etwas verursachen, aber das heißt nicht, dass man das Wissen verborgen hat. Auf keinen Fall. Barakallahu fikum, jazakumullah khairan, möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.